Ich schlappe mich an, wie jedes Jahr kommt den Tore, ich bin geschenkt, aber an den Ursprung, der Weihnacht tut heute keiner mehr da. Und aus einem Urteil so enden erbaut, einer Trainer mehr über seiner Wange liegt. Mach's besser, mein Freund, so ruft er mir noch so, denn verschwindet er zwischen den Bäumen im Licht. Nach lange stehe ich zwischen Wichten und Tannen, dann nehme ich meine Gedanken zusammen. Ich gehe nach Hause und für mich steht es fest, ich beile dieses Jahr das alte Weihnachtsfest. Wir werden zusammen sitzen unter dem Tannenbaum und ich erzähle meinen Kindern von einem Traum. Von einem Traum eines alten Mann, den den auch jeder, der auch erfüllen kann. Und wir...